צ'יר אינדרט פיני פיזי בציק. וניזה מצווה ציבה אולטן מייסים טויבים אין וניזה מצווה צידרציל. המייסה מתערה וליעזר ארשלר. דרמבטר פדינט. אינוך המייסה. האיניקל פינרב ווזנר איזגוירם אקידיש השם דוכן אופגיבן אקליין חויב. וסומכתו בחגכו. אפרילך נפונים ביום טב סוכויס. בעזרת השם יזבורך, שיר אונדרט פיני ונזי בציק. קוף עין היי, אלטמן נשארה בתוכו, בסייעת שלשמי עומד שין עין טף, איבן דיאר שתשורה, ויזוהר כפי יכולתוי בכל זה להסתירוי ממי שאין צורך לוי לא ידיע. דוס איז פושטה ורטר. מדף אפילו נשמאס בזיין, אבל דס איז גור נשתה זה פושה, דס איז איך ורטר. זה תזיר גלט, יו, פשטל, סידוק תחת זה גרינג. עבד אז הידה טפנן דרשת מול דמשר הביטוחן, ונדוס את הפונקט טפנן עומד שינה אינטס, ונרזן דרס דרשת שצווי שורס, אטוני מדם, תיכוי רוטר וסגנץ גיח פמחן, Und also haben wir uns die mit Kuboli, mit Rebes, von der Jeden Zadikim von 100 Jahren zurück, seht nicht durch das Topfchen bei Alef, kein Mensch mit keinem seiner selben Wörter. Aber Baruch Hashem, mit Alter Schen, mit dem Land, mit der Seite, von Oli Bshara Bittoch, und mit Baruch Hashem auch gehobet, der Akdome mit Fini, wenn sie mit Tegmeiles, und später die sie mit Neuem, und die Esoidois, mit Alter Schen tief, tief Baruch Hashem in die Adroche, und mit Alter Schen Soif, Chelik HaMishi, im Perik Dalet, was der neueste von der einzige Schier, was schon umgerät früher, dass sie in Jönim, bei Nodem Lachaveroi, gute Sachen, was ein Mensch tut da, dass er jedes von ihm ist dort, aber man darf auch einen Kommentar zu wissen. Und der Rebbe ist gerechnet 15 Dugmoes, aber die Dua sagt mehr, aber also jetzt verstanden, bei Ruach Kotsche, haben dafür sich nicht die Dugmoes, und von dem lernt man auch jetzt noch und noch Sachen. Lernt uns so ist der Rebbe. אז ידע דו ותוי וסמיתו דו. איז דו דמיצווה וסמח וסידין גנצה מיל אדם למוקוי, אז דו בכלל נשצו האימשן כנצוויתן. אבל דו רדן דו פן בין אדם לחווירוי, איז אם בין אדם לחווירוי ליקטוך איך תה יסויד פן בין אדם למוקוי. עוד ממשגילן דו פילה דיקר שיר, דו סיז גמר גיבורן גנצן ודסיקו לו אל השם. אבל דו חיליק וסמנש דו ויסן, אם בין אדם לחווירוי, דוגמאות פון דוקו מיט מייסטר מיט גמילס חסודים דאל דוגמאות פון גלאנד די פערדיקע שיורים קומט אויס אז איינער דא וויסן אמאל דא פאס וויסן 2 3 גיסט געלט פון גאבט דוקע גיסט געלט פון די שול אז גאלף מא מענטשן קומט אויס מיט צייף אז מענטשן נאך פון וויסן זאג דער רב די ערשטע זאך לייג איינ קייכס ווי זאל קפיע חולט זוך צו פארשטעלן ווי וויל זי שייך בכל זה להסתיר ממי שאין צריך לידיע, יודע הרמז, זה ידוע עם תנך, אבוס אשתית זה מינטוס אופן איזך, זה קלי ואנביות בביז נחם פינגר, אבוס אשתית זה וייס נונמת נפינגר, זאת אומרת גולוי דיק איזך, ואיזוהר, אפשר נוח הרמז, ואיזוהר זה אין פון זויהר, ויסט לייכטן, עמיד תותוך המצווה נבילה, די מצווה זל אופטון דריכטיקה, תוי אלס דורטן איבן, ממך תוך מצווה מזמשקיע, גיוולד מיד כיכס, אסך מול מיד גלט, ומיד גוף, ומיד נפש, מביל דוח הפסע די מצווה זל משפיע, זו נזו בשפן ורן דריכטיקה מלוכים, דוויסט דיין הזויהר, דוויסט דיין הזויהר, דוויסט אז שזו לייכטן ריכטיק, ואיזוהר, כפי יכולתו, אילגרן כיכס זוך, די משקיע, אין די אלו אופן זכם, בכל זה, להסתירו יצוף השתל, ממי שאין צורך לו לא ידיע, דבר דף יוביסן, דף ויסן, פאו פאו, זה גם מבקר חוי לזיין, או זה גם אלף מבצגות נהידן, עבד את המנש, וזה נערו מכוויסן פון דם, או במחן שכין גרויסן איסיק, פדים עוד דף אין שוויסן. פירת הרויס, כי ביויסו יניסטו, ידע פעולו טויבו, ידע מצווה, וסעידות מצליח, כיוון זה לריבה גם בשולם, מרד אופן בלדום לחברו ידי כזכנו, ונרד פשטלת את מצליח, כיוון צערוב קרץ נפו פרוצנט, עמול נופיניך פרוצנט, עמול צן, ונעמול כזי 90%. נהיה נרד נור גיבור, סתמותם אפס גירול, אבל ויש גוניש ויפל תירחה, ויפל גלצו דיקוס, תרום ונרום, דיגן צזח. אז הצייס נשת. וס מר הידיז מצליח צופשטל אין המצווה,
kommt Rabbeinu Bache ben Yosef Arishn kemat mit 1000 Jahr zurück und er geht a glät jed nidn im Ponim und er sagt dem ein Teil Kind, du siehst, Ihe sechoroi Yoiser Godoil mima sheihe im Ihe Noido. So siehst, zwar doch auf Epsaschar, mit einem doch mit Zuwe zu leben in den 13 Animamins und der Rambam Tavir stellt die 13 Animamins ohne Perik Helik in seinen Hedren. Und er sagt, dass Eid muss glauben, als Beures Bor Ashmoi Goimel Toiv Leshoimere Mitzvoisov. Avade Weismer, hat er warte Paschar. In Bitochen hat man uns ausgelernt, Yelavenu Gmul Bitchoinoi, Sei Doi Boilem Azeh und Sei Boilem Abo. Zivartop gute Sachen, Sei Doi et Menene Sein und Sei Dorten. Aber, wenn man guckt rein tief in die Meforschim, die gute, was mir hat, Doi ist nicht kein Schar. Schar mitzvah bei Al-Meleke, Kiddushin Lametes. Der ganze Schar wart auf Dorten. Die alle Teutzes von Dor, was mich zufrieden und erglick lacher und erfrei lacher und er wird ein Mensch und gute Mides und er reckt sich nicht und er ist feiner Mensch für seine Sprache, für die Chaverim. Das ist alles Peres, alles Teutzes. Er ist, was in Maschkia Keches und er ist ein guter Maimen und er nicht bepoial in Jönim von Betochen, was er gelernt hat. Es poshet a feiner Mensch, das ist nicht Schar. Das ist Peres, die Teutzer von dem. A Ungeriker hat er gesetzt essen, ist er geworden satt, das ist nicht Schar, das hat Teutzer. Die ganze Schar war top dorten. Weiß doch nicht, ob er was und wenn und wie viel. Kommt er rischen und sagt und so, ist das Wissen, das Schar ist a Sach noch größer, wie du was mit Farsem gewinnt die Sache. Und was man das mit Zeugen zu verstellen? Als der Zwerg zugelegt noch ein paar Tausend aus. Wir können uns nicht schätzen, nicht in Dollar und nicht in anderen Matbees und nicht in Essen. Wir verstehen doch, was tut er dort neben. Morav Tufra, Schotzefanto, du baust da dort in Sachen, sagt man, David Amela von Eversten. Wir verstehen doch nicht, wir wissen nur, als ein Imamin, als ein Beuris Boach, Goimel Tövle Schömeri mit Zweisov. Dort lernt uns so ist der Jesod, der Rebbe, der in Omet China in Tess, in חלק החמישי, עם פרק ד', החלק פנד הדרוכה, עם דף נוח ממש זיין. אבל פון דסרגן, דף נזה חמינות אופשטל, מרוויסן גם גוד, סיין חזל הקדושים, סיין שפטר, מרוויסן גוולדיגי מייסס פון מדרושים, פון רישוינים, וגדוילי אחרוינים, סיפורי צדיקים, ואז מרוויסן צדיקים תקום זר באלטן, וכל מיני מנשן אומיו פון מול צומול, מגלה גוון סוידס, וכל מיני מייסס פון זריה, נוגוס טויבויס, וכל מיני זכם וסיס פסט גור צוזיים בסייסר ובצניאס, ומתיו מגלה גוון, דחמן דחשטיין, was der Chöbis Alevovis hat gewusst, um Chazal HaKdosh im Eichet gewusst. Und ich später die Katzadikim haben doch gelernt, Chöbis Alevovis. Ich wollte Pshat, mit dadurch etwas angehen, durch seine Kude, als Menschen haben doch Jod erzählt. Und mit der Schöße die Tzadikim aus dem Gemeint, Lemann, Akovet, zu sagen, machen ein größten Pirsum auf dem. Darf man doch zu wissen, zu zugehen richtig, sondern ich werde kein Tummel im Kopf, was der Pshat, als Chabalin geirrt von dem und dem Reben, und von dem Tzadik, und von Aish Chinuch, was weiß er, der ernste Menschen, und mir ehrt, sag mal, das erzählt meistens auf sich, was ich hab, Mamesh hat Zitter, das erzählt Mamesh, behaltene, verstellte Sachen, was sie passt doch nicht, was mir ist, die Menschen zu erzählen, wie er sieht das mit Galle. Und da kommen die verzeihliche Meises. Die Tshuwe ist sehr poschert. Der Heilige Chido schreibt in sein Sefer Kaf Achas, also sagt er sie. So drei Kwutzes von Menschen, wo sie mögen und viele Mitzwe zu erzählen, einer von Zweiten, Meisim Teuvim, verstellte Behaltene, Mitzwe des Sefer. Wer sind sie? Die erste Kwutze von Menschen ist Eltern mit Kindern. Das meint, a Tate, a Mame, wenn sie sitzen mit der Kindsehre, merken sie, und a viele a Mitzwe zu erzählen, meist im Teufel, was sie vorgekommen mit sie allein. Normal ist das, der Tate nicht erzählen, Fachaverim und Faschenim sucht er nicht erzählen, er lache Ried, er hat nicht, da machen keine Person von dem. Aber für ein Kind, das erhoben mein Interesse, Aderabe, behalte nicht und verstell nicht von deinem Kind. Sie sollten schon davon ankommen, den ganzen Tag in Stuben und erzählen alle meisten Tagen, was Satan getan. Das meint, man sitzt einmal eine gute Zeit und man lernt mit dem Kind, man erzählt meistens von da und von da, mit der Rettung, mit der Stuben ist,
כן, זאת התאטר, לא יבנצוע, רוי סחפ מונד הצייל פונזיך עליין המייסה, דממה, אל תתשתו רסי מכו, שאלו ויכו והגיית חוז, כי נכו ויאמרו לוח, נמד לך, לא זמן, הרוי סגם פונזיך, מונד הצייל מייסים טויבים, פשטל תזכן, דר קין זולתה כביסן, למען ידו ודויר אחרוין, אז בוני מבולדו, יקומו ויספרו לבניהם, זו דוד המלך עיניים חס. Da musik von Eltern soll der Zähl für Kinder, Gott, was sie verstellte Sachen, was in der Fremde erzählt man das nicht. Zu erinnern, als der Kind soll das ja wissen, er sagt, mechaber zu seinen Eltern, oh. Und das hat er mich zu legen, der Zähl der jetzt am meisten, was ich noch keinem mich erzählt in der Welt. Am meisten, was ich habe schon bei mir 15 zu 20, zu kach wie kach jung, was ich keinem mich erzählt, ich erzähle dir, dass du wissen, von wann du stammst und wissen, zu wann schon die guten Wege. Der Kind hat das keine sein. Befragt, als ein Kind hört, als die Tate zu der Mama hat das Kind nicht erzählt, mit dem es das Sach mehr mehr ragisch, die benimmt dem es auch mehr. Und dieselbe Sache verkehrt, sie ein Quutze. Ein Kind möchte erzählen und einmal eine Mitzwe zu erzählen von den Eltern, ein Psa-Dover-Teuf, darf nicht verstellen von deinen Eltern. Ich schaue das an der Reise von Kibbutz Avraham, denn da glücklicher und bessere Sache für die Tate Mama, wenn ein Kind kommt, sie erzählt, ob es ein Dover oder ein Meister von der Chesed, von der Zdokke, von hat gut gelernt und gut getan, sich gut geführt, oder gestern Nacht, was ich echt zu sagen bei Eltern, als jemand sagt von einem Kind. Was der Ring von dem? So, der Chido, als ein Kind erzählt, dass die Eltern, es wird ein Sach starker, sie mechubert der Kescher, und die Tate Mama mit dem noch unwünschen, noch Bruches, also man zieht sein und gehen weiter, sie wird ein starker Chibo von den Eltern mit den Kindern, das ist die erste Kwutze, was mir mehr sagt, erzählen und viele Mitzwe, einer von zweiten. Die zweite, sagt ist Mechanchim mit der Talmidim. So, sie haben Lamed, am Magichir, am Maschgiach, am Roshishive, am Rebbe, הרות האונטרם התלמיד ווס ארדפם אויס לרנן תאירו מלמד תאירו פדם מנשן פדם קינד אות המצווה דה מלמד דה קינד דה תלמיד את הסעונמן ריכטיק זה נשכח כמצווה דה תלמיד זה אינגל צו הבוחר צו האלטרו תאיך דה מלרנן הסגית הרמולה אז החבר עם ההון דה מלמד דה מחנך ונדה צייל צפון זיך האמס המייסה ונדה קינד שפיר שנדה תלמיד שפיר שנדה אמס דיק und der Talmud hat das Onnemen Nernston auf das Oplernen von dem. Nicht nur etwas, mein Rebbe ist ein neuer Deuresch, es ist neue Mekayem, es wird ein Chibur zusammen und dieselbe Sache ist der Talmud Meg und ein Mitzweche der Zell von dem Lamed seiner. Es wird echt ein Chibur, er erzählt ihm, wie gut er hat gelernt und es ist nicht damit, dass er kommt der Zell mit Farsem sein. Die Regel, was nur ihm erzählt er in der Zweiten, wird das für ein Mitzwe, weil der Lamed את זל הריינסו נוח כיחס עם תלמיד, אז זה את התלמיד איזה נויסה פיירס, הלרנט עשו בריכטיק, המחת מייסים טויבים, בקום דה מלמד, השטרקר רוצן, הוא נוח כיחס, הוא משפיע, זה נוח השפוע יסטוי, וזה עם תלמיד. זה דרית הקבוצה פומנשן, ותמיד ותדוצל, זה חברוסה, זה מלרנט אינה מזמצוויתן. לאו דווקא המלמד מדת תלמיד, Zwei Iden lernen zusammen, einmal das drei Iden lernen zusammen. Wir lernen eine gewisse Suche, wir lernen eine Loche. Es gibt doch ein paar Reusen auf dem Zweiten. Ja, ich bin Mehader und ich bin Machmer bei mir in Stub, bei See und See. Und ich höre, kann einmal sein, eine gewisse Sorte, eine Loche, zu einem Dover-Tuif, zu einem Muster-Sach, zu einem Mieder-Tuiver. Was hat das noch gegeben? Und ich erzähle. Und was ein Chavrus, einer lernt mit dem Zweiten, das ist ein Musik von Jod erzähl. Und der Chavrus weiß ganz gut, dass er mich nicht sagt, Gott halten, weil er kennt ihn schön. Und er weiß, dass er erzählt nicht normal, wie auch Reihe, bis ein Tag muss nicht erzählt. Und dort, durch dem Lernen, wird das ein Heilig von dem Lernen. Das ist Mechadeid Eilu es Eilu. Einer ist Maschpia auf dem Zweiten, nach Avrus, einer mit dem Zweiten. Meint das nicht kein Kovet, sie meint nicht kein Pirsum. Verkehrt, sie meint Kiddush Hashem, dass in der Aidis Megale seine behaltene Sachen für sein Avrus. Er geht doch, ich mache einen Zettel in die Gassen da. Er geht doch, ich wechsel auf die Bühne und erzählt seine meisten Teufel. Einer vom Zweiten, החברות זה פריש דם לרנן, אבל זה חיליק פון דם לרנן, פקר זוקטר דס הנח הזוח פון בויר אילום, ודפילת אינה פון צוויתן. דוקם מפשטיין, ואז וייסמן פול, סיפורי צדיקים, צדיקים עוד צילת, אז זיך עליין מייסס, זום פושט גאט האינטרס, תקד דיסידים, דיטלמידים, ידע רנר מדיין הרומיקה, זול תקיביסט, תקד צולרנן גוד הזכן, וסיפורי חזל, ושמוד הצילת, פול מדרושים, מתפול מייסס, נוצל תבזיך עליהם פעדי תלמידים. זאת אומרת, רשבו שרייפ מפרסם עם אויסי מצווה,
meint nicht stamm der Mensch auf sich. So da hat er sich, als der andere mefasst ihm auf der Zweite. Und wenn so ein Mensch hat gemacht, der Dover של Seisser, er will da kann ich mit der Wissen, geht der Gabe und er erzählt, ja, Zweite, wir wissen, lern sich auf, das ist der Mensch. Du meinst, dass er das Gorn ist teuren für die Schule, der Name steht da kann ich dort in die Schule, alle mal so von den Medivim, was du wissen, aber er ist auch von den schönsten Medivim. Er hat eine Meile, er will nicht mit der Wissen, stille Rede erzählt er was. Der Mensch allein auf sich, der erzählt nicht. Aber der Gabe ist der andere, er hat ein Mitzvah zu Megale sein, er darf ihn nicht machen, kein Nezek zu machen, und er will nicht wissen. Aber er geht dem Jome fast, um sein stille Reit, kede so sein Abkhide von ihm, Menno, Iru, Vechein, Yasu. Oh, schon andere Dinge im Ganzen. Der Mensch allein darf sagen, was man gelernt hat, wei so, kefi, echoltoi, leastiroi. Und das Haare dann ist auch größer. So, der Moll, was da Mitzvah, der Hauptkratzen von sich, und Jod erzählt, nur um noch, was jetzt gesagt in die Tfile zu Jome HaKodesh. אתו חויפס כל חד ריבותן, ובויכן כלא יזבולב. אי מדצלת אין אף המצוויתן, אגותם מייסה, אף אשתלת זך. כדי אין אף זה לצאופלון אין אגות זך. בוי ראי אוי לו, שתת אפמר, איז יוידע מחשוב איז, ארשן בויכן, צוצי סקובת מייסטו, צוצי פטוילס אין אף המצוויתן. היית ועשר זכת, זך מסחזק זן כסדרים בתוכן, בקומת extra keches zu verstellen von der Zweiten seine behaltenen Mais im Teufel. Aber er weiß echt, wenn ihr zu Megale seine verstellte Sachen, er ist sie verteuert. Er weiß, wo ein und wo ist. Und das nimmt nicht der Rob von dem größten Schar, was der Rebbe sagt zu, als es Muvtach von der Eid, was er verstellt seine Mais im Teufel. Das ist schon ein bisschen gemacht. Flora, die bildet man auch heute die Sache. נו, תות מן דוח עם קו השגוח הפרוטיס, יסתה כעסך מנשן דרצל, תוך שנעין עם קו, בל דצוי מתאר מיור, הוא איזן תרמייסס, וסעיד נום יודו צל ספון זיך עליין, זה אנדר זוג מית נומן, אנדר עודם נומן, דובר צעים פה דזך, וזה מנשן צל מייסן דבים פה זיך, תביל דוח מגל לזן דודר שגוח הפרוטיס, ואת נסחזק די אמונה, צעים פון החברוס כלל ישראל על הצזמן, is as ye at khan de kavash goche iz ein fun der khavrus es was mir vilt kaz a mentsh ert a gute mei shafn zweten git er doch a zin don och et bezucht es ne psagivise ne kude was mir kan a hopleren do et mishin kade de tsel a meise was ich vor gekommen was mir das geher dem letzten shabbes shabbes shuve tof shim pe yales da tayr rid in jerusalem mir a kodesh aber in do in ungar shaizer הרי את הרב החוסיד, אנדרוף עם הרב הצדיק, רב לייזר הרשלר, ברב אברום שליטה. הרי זה ידוע, ואל מבייס הזרות האחנוס הסורכים, שבס ויום טב, ששן עשה חסך יורם. ואיזה צוגי קומן צודם, אין קורצן, את חסן הגעת סוף שין ממדלת, כבר העידים בלונדין הריד, זה השבר, זכרני לברוכת גייסן, הרב הצדיק, רב מורדכי קורן, התלמיד מובק פון הרב אליוקום שלזינגר שליטה פון לונדן. זה הצייל דרב לייזר, אז זה רויס פון איספיילס בזי שוור שטוב, אז ידן שבס ויומטב, איסגיוון פון דנטיש גסט. שאיני הידן וזה משתבות שזיים וכדומה, גסט אף שבס ויומטב. אתה מחליט גם איזן רבצן, אז מדף ממשיך זן דרכי אובס, ובמשך הפוריו, עוד רב לייזר היה מקומן על שבס, mit der Porgest, onge mit zwei, gein zu drei und zu fünf und zu sieben, jeden Schabbes und Jomtev, Gest, beim Schabbes liegen Tisch. Arriba Rapoyer, warum sagt er? Er ist ausgefahren in London mit seinen Rebetzen, sein schweres Chassel macht ein Kind. Ist er eingestanden dort im Zachnotzassorchen, bemäschlich eine Woche Zeit, bei Eiden, Arav Lunzor. Und hat er umgenommen, go, aufs Extra, beziehe von ihm, Jofres. Er kommt zurück von London und sagt, Molle ist Peiles. Und er sagt, Aitochen, in Jerusalem kann man nicht sicher sein, Fasag an Eden, als er wie die Teile Eden von London, als er schien nach uns das Ochim. Nun, wer los da nicht? Kinas Sofrim Tarbe Chochmo. Der Bläserersler mit den Rebetzen und vergrößert der Mifal Achesed und jeden Schabbes und Jomtev Fendlige Rieden bekommen sie Ressudes, Haschabes, Muchon und Mezumon, Bebosso, Bedogen, Bechol, Matamim, aber als sie gewohnt, Gräser, und sie schon noch mehr Gäste, und ich tue mit Kindern, wenn ich, Bochaschen, Gräser,
נשתוק עם פלטין שטוב. הרבה שלוחים למוקם, אבל אין תכנון גשע איזר, ערוף עם כל ישם רחו אמס, ובחיפץ לב, ובסיר הפנים יפויס, כל ישם רחו אמס, גיד זה, שאין צוון ציקיור, זה החדר או היכל, ודיקין דרסן דוד עם תלמותי רפו שם רחו אמס, גם זה עושים זיסט. דיגז צוקוכן, מדילקטרי וסמינית דוטן, מדרימכן, אל צפן חרשם פון כולל. דזל בדרך גיב זה הגרויסם פלאץ, שנחות הפנונגה שהאיזו צומח הגרויס הסוכה. אה, טוב היה להם, ברוכו, ברוך השם. לפי דם חרשם מזוג רב לייזר, במשך דזים מן דרי סיטיור, וסעידנם שנגסן פון זיין, וזיין סודף השאב הזה יום צב, פשסם שנגסן דוקטר רבובויס, תן לי גטויזם תגות העידן. כן, נרבו. דושטל צריך השיילה, וכסף מן עולון, מאיכון ירק זה חי, כדי צוגב מסן פעידן, ידוע הדף בנום הזזח ודזרוף צריך גלט, ובאזי קומטרן גלט, עבד ידרי בשטרלפט, אבל מבייס נספון אימל, רגנית נשכן דולרן מתשקולי, מתנוח מדבייס, סטף הדור גנף סצינו רגש מפונדו אונטן. נו נו, די תשובה יש גם פרושת, כמעט אלה שולן ירושלים, קנן רב לייזר הרשלר, מדעני בבוסת דרושס, הטלטס צטלח גשרי בני אינדי שול, ונחזוקה על ישראל, אלה יורם שנטבויים ונויסנים בעין יופו, פומול צומול, רב לייזר פוטרוי שיחוץ לורץ, מזעקה זין דורטן גוטה הידן, תאי רב רידר, זה לא מחליק, צומטיב זין, פדיעניה ירושלים, שעבס יומתם. Alle wissen, dass der Blazer ist zugewinnt zu der Zähl, kol mir nehm Meises, wenn er gleich zusammen Geld, hat er ganz zu Regime mit Meises, also, wie bald man nennt zusammen Geld, nicht der Apostel Menschen, er hat seine Drosches und zählt Zettlach, ist er sicher, von Mal zu Mal mit bis jene Seichet. Weiß er, als er Tag, was er bekommt, bis jene, ist er mit Scheiße Mann in der Schul, sagt er, das ist ein extra Jomtev in der Woche, ruft man das. אבל את הגנצה רשימה מתמנשם וזשתן ומברטן, הפזה גילגנית, אז בנרות דיזיינס, טיילטר ברוכס, ומלווינשטון, ומנשם דצייל כל מיני ישועס, נו נו, ברוך השם. שבס שובה, טוב שין פי א', עוד נעמי שפור טקטריק, טרפט מרב לייזר, אינונגר שעזר, ונעזוק מבשמחו רבו, סדרה פרישה מייסף ענקב אשגוח הפרוטיס. ונעזק דצייטר. מייסה שויו כחויו, עוד הפור בוכן ציריק חוידש אלול תוף שים פי, איזה גבין אין אמריקה, סוזמן אמן גלט לחוידש תישרי בו, זה עשה חויצרס, איזה גבין אין הפור יותר, אין הפור דק, איזה גבין אין מונסי, אין מונסי זוקטר, איזו דו הפור שול, וסמידוון דוט נפון אין דסי פרטוג, ביז מיטוג. לבלייזר עוד המינג, אז הנמת נשתזה מנגלת הזה ורוב כלל ישראל, פנינם צום צווית נקלפ מתקסה. נשתזה. אר פירצלח הדבו הרקומת, שתלת את החבק, ונראה את הדרושה, שחק לפון צווי מינות, ונראה מסביר בקצורו, לגרויסקה את פונזי מיפה לחסד, ושעוד עוד פנינון גרשה איזו מירושלים. דורט נימונסי, איזו המינג אין הפור שולן, אז אייב זו ויסצדה מקלייבן גלט, מיד ליד, אז אייבי אלימן, איזון תראה, זה דיים איתה צלוחה, כן, אשטרדנישט. אבל, תומו דו ויסטגה בצדוקה, ודו ויסט רד נדרוש לנוחם דאבינן, ומאז בזיין פרנציבור, ונגבוז זו נצדה מצדוקה, דאפמן אסקומה פונדם גבי, ודישול בית גלט, סכנוסף הדישול, הפור שול דוט נום דוט מגיבי ספרייז, מדבצול תפס גלט פדישול, וינמול, מסתדר אינציקסטר, ודוקן זרדן דם טוק בדי תפילה, דאר נשתות דן דרושה, אז ידע מי נגדות נסח יום. דם חוידש אלול, רב לייזר יקום מנעני נפונדישול דוט נימונסי, או נבוך, ונגי צצם גבר, ונזוק את המכביל בשתל לטוק, צורדן דומן דרושס, זאמן אמי גלט, אוקיי. דגה בקוקטין זין פינקס, ונזוק את המגן צבוח לסבוך השום פנומן, פרייטיק, איז פריי, קנס קומן דם פרייטיק. מצויון גודל, רבלייזר גלי חרוז גדמן דרונדו דלר, אגיד את סן גבי, ודגבי שרייב טוף, אין זיין פינקס, דם פרייטיק, רבלייזר הרשלוף מירושלים, עד גידונגן דם תפילת שחיס, ודזוגן דן הדרוש, ששינה לשטיב לחפום וסיקים בצרצי סיועים, אז איבדה מינקדופן, וזיין מתעצלוחה. ויהי ביועים השישי,
Der Bläser ist in Gerät, da geht Praven durch sein Vermittag. Noch Asche Juwelizieren. Der Hasen geht schon endlich in Kaddischtes Kabel. In der Hochstamm, Minium in der Früh. Und der Bläser ist in Muchen und mit Summen zu annehmen, der Magbis. Er geht noch aneben. Oh, was hört er da? Ein junger Mann, was er sagt, ist weniger von 40 Jahren. Er ruft auf die Bühne. Geht ein Klapp auf die Bühne. Und er ruft, da ist bei Keul Godoil. Moi Reiver, aboi sei. Birschus, agaboyim, schlitte. Wenn wir kommen zusammen, nehmen das Docke von meinen Talmidim in der Yeshive. Ja, schwerer Matze, wechulo, wechulo, also wie mit Arschend. Und Tiskele Mitzwes, öffnet eure Herzer. Der Bläser hat ihm nicht gekannt, ob er nicht mit dem Reden. Aber sie wird gerne, die Reden, die Poverter, mit der Recherheit, mit der Edelkeit, geht zu der Bläser zu ihm, und er sagt ihm, stille Rede, entschuldigt. Ihr hat bestellt, bei den Gabäumen zu reden, dein. Ihr hat bezahlt Geld für den Magbis. Er sagt, er hat bestimmt gewollt wissen, dass ich da kein Tor ist, dass nein, ich bin Batalis, später hat es nicht wahr, wenn es, es hat verschiedene 10 Menschen auf ein. Empfert ihm der junge Mann, der Meschulach, nein, ich habe nicht bestellt, ich habe nicht gar nicht. Kedei zu Mekaim sein, die Mitzvah von Wehissem Nekim, sagt dem Rebläser, will ich das dir wissen, als ich habe gedungen, der einzige Vermittag da, ich habe Job erzahlt, und der einzige Tag geirrt zu mir. Fragt ihm der Meschulach, ich weiß, wie soll ich sagen, wie soll ich wegen von da? Ich kann wegen. Sagt dem Rebläser, nein, ich bin nach Schemaim, bist du schon da, du schon lange in der Arbeit, kannst du bleiben, gesund zu reden, dann wird das akkurat, nimm zusammen deine Zdokke, und ich bin der Idee, dass ich auf meinen Chesm sei Matzliach, das sei da. Ich hätte also nicht um getan, als ich rede noch dir. Der Meschulach hat sich gefreut, und als er ist gewesen, von Stiebel zu Stiebel, der andere Meschulach, ist er rein in jeden Minion, und hat gewartet, den ländlichen Nachschulevolution in Kaddischtes Kabel, und er hat dann ihm die erste Drosche, er redet um die Perverter, noch dem Wasser gehen die Geräte in jede Stiebel, der Bläser geht der Klapp, er packt sie nicht auf, er redet von seinem Drosche, er redet. Mir avira boys hab shus gaboym, er hat nach sochem Jerusalem, was er tog gerade drosche. Die Menschen, die mispalen in feyene shul, sind nicht zugewendet auf zwei drosche in ein tog. Haben sie gefragt zu dem Gabe, was du zur do ein? Da ein interessanter tog, zwei da schon im jeder erinnert wegen anderer neuse in ein tog. Was sie geschehen da jeder hat gerefekt mit der anderen Ursach. Hey moro, kein tomorrow. אין נדגית המפרק פדם גבי, מה נשתנו היום הזה מכל היומים? שבכל היומים אנו שומעים דרושה פעם אחת, אבל היום הזה שתי פעמים מראה מהן צווי דרושה. אימול צדוקף התלמידי הישיבה, ונאימול אסנון טרינקן אין אונגרי כאייזר. גבי, אין פרטרת, אף אונזר כאשר. נו, דגבויים לאומוסו משפחים ורואים רים זה אין פרנפה דפרגרס, אז אין שזה דפת האקסטר אינטסנטה סורט מייסי במיוחד. דגבי צדוקי, הרב ארשלר, אורד בצול כפה דישול, פרנטיק נטוג, ונריז מבטר, פאנדר אידן, אז ארזול גור ארן, רדן לדרוש את הרשטר, פזן את תלמידי הישיבה, ונוחמר פונזר דצל לדבי הרושיב. זאת פתמוד למנש. Er sagt, dass er früher Zug ein zu dem Schulach und hat gefordert von ihm, Batzoll $100 für die Schulach, der Rest drascht es. Der Damide, der da Batzoll. Der Bläser hat das gemerkt, der Zug ein zum Gabe und sagte mich, Bedir, nimm nicht von ihm, gar nicht, keinen Dollar, was dann ich nehme von ihm. Ich habe Batzoll zu einzigen Tag, bemeile, bin ich ein Dobalabos auf die Drosches, er hat auf meinen Chesm, ich habe ihm gegeben einen Schuss, so sind wir gehen zusammen. Nämlich von ihm kein Geld. Wow. Der Bläser hat euch mitgegeben, wenn ich so in jedem Stiebel. Und er hat gesagt zu sich allein, derselbe Rebbeine Schleilem, was hat mir gesagt gegeben, mit der Mitzvah von Chesed in Jerusalem, derselbe Rebbeine Schleilem, gefindt sich eichet do im Monsi, er seht alles, er weiß alles. Er sagt, hat gehalten in den Davenen, hat gebeten Rebbeine Schleilem, ob auch Mones auf mir, גיב מיר קייח צו אוימל זיין בניסויין ביזן סוף, איזו חולילה אמניש צ'פן וגזיין את דוקר.
Rotz was der andere Epton jeden Stiebel treten der Erster und er sagt in sein Drosche Birschus Agaboyim und sie gar nicht richtig. Aber der Bläser zog gestarkt, gar stark in dem Munde und hat gechazert, ein Odom negia bemuchon lachaveiro yafilu kimeloi nimo und was ist bascher feyed neinem, das ist aber kommen. Keiner nimmt nicht Stuf und zweiten gar nicht. אז איזה הריבה זה גם צריך מיתוק. בחצוי סיועים, בלייזר שלו התאגיד קצת דמנדר משולח, על שם ברווגן, ונגיתם 20 דולר התרומה. זה יום דמר נוצר גבונדרת, ונפרקתם, סיידוס מבטר גבין פמיר, ונדוגיס מנכת התרומה, 20 דולר, עד כדי כך. זאת אומרת, בלייזר, איך הוא פשוט הקור עשה טויב צודו, דפר גיבר דה גלט. ווס, הקור עשה טויב? אבל זאת אומרת, מה כתבה? איך כן דירניש, דו כן סמירניש, ווס עשתה הקור עשה טויב סמיר? בלייז אגיד, השמייכם ונזוקתם, אוס נמזקה גבי נאינסיק נטוק צו ארבט נף מיני מידס. וברוך השם, השזרי בבשולם ביזנס אוף, אה, נוסעתו שמחו בליבי, איך שפיר עזר דבדר, טוירם זיינה פסטרומה, על תקור הסטוי. ואולדיק ואולדיק, הקידוש השם מכובד פן חוידש אלול. דרמסיז, אז ביזדו, אידימי סזר שם, מידס פייבס וסעיד כנצו כמם. אובר, בלייזר ליק צונו חפסת סוכר לבנסוס. הזאת אז נוחדם איזה רעים גן יצדה נחסניה, למען הסדר הטוי, דפה רואיז גלייפן די גלט פן די גנצה זקל, ונצלתי בה די גלט, זוגת מיט הגרויסן רגש. איך זוג די רויס דה ממס, אז יום לנג וסך נמשן צזמן גלט אין הסך שול אין די ולט. ואיך זוג די, אז חונך כימול נשגיעת אז הזיסן פאר מיטוג אין אין טוג. בואי ראי אוי למטרו גיקוק תפמיר, עד אלס גזן, עד רנג איתן זיין ברוכה, ונסה רנג יפעל ינה פאר מיטוג פרייטיק, דרי מתאלדן טויזן דלר, אין פין נפשו. אותה גידיין גורשטג דם איברשטן, עברו יפחה סודוס. פונדסוונג זוקטר, אפס את מיובי גיטון. פוסי, שפט את הגיהרת, עד המשולח, עד איך ציבה גיצל זיינה גלטר, ונרוד הצלפה זיינה הידיד, אז הקלייפ שם איך את יון גלט, und hat noch keinmal nicht gehört, dass er schwachen Vermietung in keinem Schul kam, kam er ist zugekommen bei Koishi zu 500 Dollar. Das ist irgendwie die 20 Dollar, was der Bläser hat dem Teurem gewöhnt. Der Bläser geht, er schrei, Schabes, Schuwe, in unser Scheißer. Klau, Godel, Beodeinu, amiz mevater, verdient man. Das ist das. Da fehlt noch ein paar Meises. Aber die meisten machen, wenn sie das erzählen, es ist dort, was zu lernen. Aber hat ihr das Koschel zu uns erschienen? Wie zu Hause geben die 15 Dogmoes? Stocke, Meiser, da ist doch gute Sachen da. Patrones, Achmones oben, oho, oho, ist dort. Das ist heilig von dem Zuge, was wir lernen da. Ein dicker Meiser, mit allen Jahren gewusst von dem. Aber man erzählt meistens von 100 Jahren zurück, fragt der Mensch, nur, wie kann ich zugeben zu dem? Aber mehr hat der meiste von einigen Zeiten, was sie geschehen, namens die Tag, die sollen wissen, dass Topschimpialef, jojo, am Arbeit auf Mides, kämen zukommen zu Medaille sein, schöne Sachen. A zweite meiste, wenn du erzählst, sitzt man die Woche in der Schule, kommt zu einem jungen Bocharo, und er sagt, ich will erzählen, der meiste, der Bocharo, wir kennen, er ist der Urinike von Arav Wozner, der Zadig Livrocha. Der Bocher wohnt in Brachfeld, in Modiin-Elit. Erzählt er, dass er היום, בין הזמנים, ist er gesetzt in der Beis-Medrash und gelernt in Rechow Rab-Jude Arnossi dort. בין הזמנים, wer sie will, kommt lernen, ditcht der Schul dort mit 30 Iden und Lernen. Inmitten kommt der eine, der ältere Ried, weiße Bord, das ist ein Litwischer Ried, sagt er. Und von der ganzen Schule, von den 30 Menschen, kommt der Zugang zu ihm. Und er fragt von Bocher, lernst du schon Mishnayes, Maseches, Midois? Midois, das sind doch die alle Mosen von Beis HaMikdash, mit dem Daftul in die Suge.
בדרך כלל יונגה קינדר, יונגה בוכם למה מסנישט. ופונה צנק דרן גפרק. דבוכר רנפתם יו, גרדה הפורטק צריק, או בגמחת הסיים, אף משנה יש מסכס מידס מתחב רוסה. או, פרקתם דרל תריד, אפשר ויסטה, קייפן במיר, הספר, וסחומז בגבן, גם צור ספר, אף מסכס מידס, סיגי תחמידס מתתומית סוזמן, על עניינים פעם בית המקדש, אפשר ויסטה קייפן, וספר רוף צחיי תומית, אף מידס מתומית. זוג דבוכו בחיפץ לב, או בעריכון יש קינגלת את סבמיר. זוג אתם דרלתם, מתשמח, נו בסדר, קייפטוס, פינשיין צפרידן, מוס מנשבצול יס, תראי כנים לספר פומיר, במיר חושב, אז נוכן רט לרנן נדם. נו, אונה שרייפתם נחוף הפצטה לה, זה הנומם, מזיין אדרס, פונדי שול, ביז צוגיין, אבוי אבוין דורטן דרלתר המנשים, גרים פאג, דף מגן אהל בשור. אתם מוגשים דיפרוטים הפצט עלי, ובוחת הסגינומן, ונזק פעם בוחר, ונסתום גל צפוף ציק שקל, אסתם מבצול. בסדר? ובוחר נם דם ספר, ונדיין גזיר שטרף עד המלטן מחבר דם ספר, זה מצליח זה. אפס דר אל תרי דגבור גור גור מרוגש. אה, אז מחבר צעיונגר דור, היית פון שנסדת איסי ברחציק, ונהיונגר בוחר לפון הרומזי בציור, is meunien und nem sein Sefer. Der Karl Junge Bochim, also sich beim Käfen sein Sefer. Und viele ältere Menschen haben echt schon sein Interesse in dem. Man hat noch gesagt, sorry, mit Stubb, das wird noch nicht gerne klären, es kann man viel die Stubb mit Zorin. Dass man treffen Punkte bei Said Natal mit Rochem, ein Lamben, ein Älterer, wo sie lernt, man sagt es Mides, und er hat Mido ist Teufels, wo es erschätzt, ein Älterer Ried, wo es mit Maschkia gewinnt, ein Sach, Arbe, dem ich Rappor, Jorin, ein Sefer, ein Finione, bis ein Mikdosh, und das Punkt käfen von ihm. Und das stark merkisch gewinnt dem Alten und hat dann ihn zu retten zu dem jungen Bocher und hat euch geplatzt mit der Gewehen, hat sie euch gegossen die Herz von Bocher, Boch Hashem, Choseche gewinnt, ich mit meinem Sohn zusammen, schreibe mal Sefer, der Sach, Jegie, Leile nicht mehr seine Eltern, Hashem, ich komme Domum, wo sie gegangen auf Kiddush Hashem in die zweite Welt mitkommen und von Bocher gewinnt sehr nicht eingenommen, zu der ältere Mensch wenig der Häus für ihn. Das sei da. No, geendigt reden, wir gehen weiter. Das Sefer geblieben beim Bocher, etwas mischum ma beashgoche protis, die Zetale ist nellem geworden. Aro ist gefallen, a weggeflehen, a weiss nicht, bis ein Tabu die Zetale. Ist doch nicht da? Auf dem Sefer steht noch Hoffmann, das Mechaber gewesen. Steht nicht dort in der Adresse, ein Telefon. Der Bocher weiß, was er tun. Sie nicht kein Aton ist, doch. Er kommt auch heute. Er hat gedenkt, als er kommt 50 Shekel verhieden dem Haber von Sefer, doch er ist aufgeschrieben für sich, und hat ein paar Mal Mispallel gewöhnt, er hat ein Bocher, er bett von Eberschen, ich bin nicht schon, sei mir Masmen, ich soll keinen Bezoll 50 Shekel dem Käuf, von dem Haber von Sefer, Prias Balchäuf mit zwei. Da war ich da gefahren in Yeshiva, und er fährt in Jerusalem lernen, und der Bocher lernt in Shibino Yeshiva in Jerusalem, no, Yogea Batoiro, erzählt der Bocher הזה, דאריבער אלביו אין פון די מאל וואס ער געפונען פון ברחפלד אַ פורצער ירושלים ישיב. איז ער געפונען מול מיט זיין ברודער קע, וואס ער לאנד אין שוויקטאנע, אין גא פון אמפונס ביידע צעזאמען. אין מיטן אין פון די מאל וואס מענטשן גיין ערוף דאָרטן צום אוטובוס. גייט ער רוף אפסא אלטע מענטש, אַ ראבער. און אז ער צחבק אונטער זיי. Seht ihr, wer interessiert das? Ein bisschen später kommt der Ruf, ob es ein älterer Mensch, Kammer schleppt er, und er setzt sich weg, eichet unter dem Bocher, lehm dem Araber. Seht ihr, der Bocher, der Allah, der Bocher, er sitzt und guckt in sein Sefer, er fährt doch in Yeshiva lernen. Eppes älter von unten, also zwei alte Menschen, der Ried und der Avdil, der alte Araber, eben zu reden, ob es neu ist ihm was, in Jone das, in Jüdischkeit, er hat ihm zu erzählen, der jüdische Wege, der richtige, und der Goy, Machschemoy, hat ihm zu reden wegen seiner Stussim. Der Boch hat erzählt, er hat nicht gewollt hören, was der Araber sagt. Er fragt ihn, ich schiebe, will er hören, Stussim, was der Araber erzählt hat, wegen seiner Schittes. Er hat ihn gestört, hat nicht gewollt hören. Und mit der Zähne, der redet doch etwas Jogger, etwas gute Wörter, hat er geprüft, vertracht, wie viel er kennt,
Aber hat gehört, wie der Ried rät und er kochzach und er masber, er sagt, er die jüdische Weg, alle jungen gewusst, dass sie die MS weg, unser Teire, der Teire als MS, wie kochen zwischen zwei alten Menschen. Jeder einer sagt seins. Und der Ried sagt, er was er sagt dir, mir oben, klore euch hoches, als unser Teire ist MS lahmitter, und die Goyim oben nicht was zu verkaufen, als sie dann gerecht. Sie alt stussim wa wolim. Toma du es ach misboine sein, es ist einfach in unserem Mitwes. Es ist eichet mede sein, als teures Israel, das ist Emes. Der Boch hat erzählt, dass ein Bruder, der Ringer von Shivitane, hat sich etwas eingehört, geht er noch ein Drehjus, und er will senden von ihm, von dem alten Menschen, wo es erredet, als geschehene Wörter. Er geht er mal gucken, geht er sagt für seinen älteren Bruder, sag mir, das gemerkt, wer das ist. Ich klar, das ist der alte Mensch, was ich gesehen habe, einmal in der Schule, also du gebringt auf das Hefe und du suchst ihn noch zu bezahlen. Da erzählt mir der Bocher, also dreht er seinen Kopf an sich und er geht, er guckt auf den alten Eden, warum hat er gerade das Sofek? Ich weiß nicht, dass er, er schwenkt klar zu, er das. Er sagt, ach, lass mir ihn fragen. Redet er mit ihm auf Yiddisch. Er sagt ihm, entschuldigt, ihr habt jetzt schon Mechaber gewinnt, das Hefe, auf Maseches, Mido ist mit Tomid. Sagt er ihm, ja, aber was fragt der Bocher? Sagt ihm der Bocher, אפשר גדנק תראה, זה על ביות צריק, אתה עמוד גבית הספר רחוב, רב יהודה הנוסי עם ברכפלד? אז בניח גוון, את מפקס את הספר, אך אנחנו יש גצולת. באשגוח, עוד הבוח הגיעה, דגלת פסינקשנה, וסמיגיתם מיתי ישיבה. הרויז גיל מגלח בשמחה רבו פופציק שקל, ונת אז גיגה בפדה מלטן הידן, ונדרל תרריד, אז גבורם זה יפרי לך, זה ישן, was mein Sefer und dann bezahlt. Sehr gut, erschienen Dank. Der Bocher hat sich zurück ausgedreht und gerne die Meise. Und der alte Ried geht auf Freck von seinem Schochen, der Goy. Er kennt doch Schkinidisch. Fragt er ihm, auf sein Sprach, du hast verstanden, was du hast jetzt gesehen, was du gewinnt da? Ich weiß gar nicht. Da erzählt ihm der Ried die ganze Meise und das ist der Adugmele Moifes. Geh nur ein Kuck, ein jüdischer Chinuch. היונגר בוחר בצולת האלטן חוי פון 50 שקל, חובם נשג בטן, יתקנם נשט, יחפודו נשפונם די גלט, נרשפיר את העול, אז את נגטרופן, כדאינת אז הקוב מ-50 שקל שנעל ביום, תכבטם נשט, ונרוף צח עלינו, פבוס את הרוס גימח, או את מאיר איפה נמצן, ווס, חם שלוגן? נן, ואיל דוס איזון זה חינוך, דוס איזון זה רילי גטירה, העיד אות החויב בצולטר, דין פרוטה כדין מייה, וצעזה פושטה זך, בעיד שקינדר, מזמחנך די קינדר פרלץ קלין קינד, אז ידע קלין קינד ואיז פון דם, דו עשתם די הלטר מויז גילון, דני מחנכם מויז גילון, המדף בצול, זה זה רפושטה זך. פונקט עוד שנדגוי גדף את הרוב גין, ונעזרו פון אוטובוס. די הלטר הריד גיטה זו כפר מבוחר, הגבור הזה יפרי לך. Und er sagt von dem Bocher, du weißt, was ist gewähnt da jetzt. Du weißt, dass der Goy, was nicht geguckt auf ihm, aber ich habe doch ja gerät mit ihm. Er geblieben mit den Zungen dreißen. Er gewähnt in der Helm. Er sucht sich Schidur Chai. Er hat gesehen mit seinen Augen. Was er guckt, du ist ein jüdischer Kind. Guck, sag ich, dass er schämt sich gewähnt da. Was Goyer ihm gewähnt. Als der Goy hat er alles gesagt, bei Pemolei. Bei uns goyim, sagt er, in die Stoß am Musseg, am Migito, Pachoiv, ey, bien am Bett nicht. Und am Bettchen, jo, geht mir nicht nicht auf das Gif. Nur eben im Mund stark, und mir geht Kleb, am Schlocht, und mir ist mir Eiem, und mir geht mit der welche schwere Wörter, die Stock im Brille, hat er auch geben, und nicht ist die Ganze. A junger Kind soll allein auch geben, a gewinn Mamesch, an ihm da Helm, hat er ruhig gesagt, von dem Iden, ich bin Möide, אז יידי שתירה יש תוירה אמס, אז בביזם כלור. נו, עבד סמר די כקידוש השם, סיפש תריכת מתנשיר, ועל אין איפון דניונים וזרה בית גזוקת, פומבלד אל החברוי, אותו גזוקת, אז מדף עוגב מחוי, ולאו שיבוע המונוי, ספושת, המדף עומקומני בלד אל החברוי, אין המתנצוויתן, שתים תזווה את המתנשיר דו מלד אל החברוי, דבוך אותו סגימח ואלה זהר לכר, עובר, פומבלד אל החברוי, עקום תחוי, שתים תזווה את הדו zum Sof hab ich zugelegt vom Bocher, die Meise ist da gebis da, sehr schön.
Aber es kann auch sein, ich kann nicht wissen, kann auch während der Tag erscheinen, als gleiche Prozess von dem Pirsum, von dem Meister Dobernschir. Und es kann auch zukommen, wer weiß. Es scheint noch sicher sein, durch die Meiste zu sein, der Schatren, bei der feine Woche, wo es hat sicher gewinnt, der Kiddush Hashem, Mitzwe, Gehres, Mitzwe, Emes, als sie fällt ihm noch ein paar Wochen zu werden, 18 Jahre, aber quer auch Dvorim Meulom, als Bachurim Metzuyonim, sind es gewinnt, Chosani, bei 18 Jahre, wenn ich gewinnt, ich hier, הגוטה בוחר ובסלון שם בזיבת ניר מסכס מידס ולראות מידס טויבויס טוב היו לברוכה והצלוכה וכל טוב סאלו ברוך השם נו שתיתם דוח שם גיצלת שויס פאר יומטב סוכס אלה ריכטן זך צרוף נמן דחושי וגס דיו שפיזן דם חג הסוכס טוב שם פיאלך הבוא עלינו לטבע ולברוכו אך מנחשן דיק מת אין וורט פון זהר הקודש עם פרשס אמויר דף קופגים למד בייז Und auf den Jungen von Sukkot, was man geht lehnisch, der ersten Tag Schabbos, Jomtev, lehnt man doch die Kirche der Tür von Parshas Emor, von allen Jungen Kevin. So wird man das sehr akkodisch. Errechnet euch zwei Namen in die Spiesen. Avrom, Vachamisho HaTzadikim, mit David HaMelech. Die alle zusammen kommen wohnen in Sukkot. So wird das sehr akkodisch die Wörter. Boe Barnash Lemechdei Bechol Yume Veyume. Der Teich von dem ist, als ein Mensch darf sich freien jeden Tag und Tag in Sukkot mit die Choschive, Lichtige Gäste, die uns spüßen, wo sie kommen wollen damit. Und das wäre auch, was ich erzählt habe, Rav Amnunetz, hat sie geführt, als ein Eingang in Sukkot ist er gestanden von innen wenig und hat sich Poshet aufgeben und hat Messade gewinnt, Gorschen dem Tisch und hat ständig gerät, hat er gemacht die Brüche und hat gewünscht und hat gesagt, Tibu, Tibi, sitzt! Teire Gäste und Spitzen Elohim, das Sefer HaKodesh Reishis Chochmah, Shaar O'Ave, Perik Yud, sagt, was ist der Pshat Loschen, wo der Sefer HaKodesh sagt, Bechol Yume Veyume, was ist der Pshat jeden Tag, sagt der Reishis Chochmah, also es geht zu weisen, als jeden Tag ist aber sündere Simche für sich allein, weil jeden Tag hat sein Spitzen, sein Gast. Ist der Heilige Sefer HaVoidas Yisrael, von der Sefer HaKodesh Reb Yisrael Hopstein, auf dem Dekäuschnitzer Magid, Reb Israel der Rebschatze der Perl, sein Jahrzeit jedoch Erev, Sukkes, Judale Tische, Mamesh Yesh, Tovkuf Ha'enei, Pshat 206 Jovertchen von seinem Tire. Er schreibt eine interessante Sache, Lui Yetzir, als Achos, Mat Chassene, Erev Sukkes, auf Yom Tev steht in Gemorre, mit Kotten der Fres, Amot Nish Chassene, auf Cholamid. Und auf Erev Sukkes, Azir Mat Chassene, gait, es ist doch Achos, na ganze Woche, schreibt er, als Achos und Sukkes, darf nicht bringen, die Ponim Chadoshes. Weil jeden Tag ist der Ponim Chadoshes, die Spiesen, die Gäste, die Choshi Beilige und Spiesen, das ist die Ponim Chadoshes. Aber der Reusfi, Rachoi, Nachoi, Nchovi, schreibt der Shiloh HaKodesh im Masech Hesuke, Perik Ner Mitzvo, in sein Sefer, schreibt er, dass der Zohar HaKodesh schreibt, Boe Lemechdei, אותך שאין די תרא גזוק ושמחת בחגך, דושף על יום תבין, ובדו הסוכס הסיצוג אליג, האקסטר הציבי פן זוהר הקודש, אז בואי למח די עמידה זן שרילך, גיטר הזוק, ובגיב אחתי, המתור נשאר את הדיברתו, אוסו לי אויס לוי פונים עצוב אויס, אי זול אחתינגם נשתום כמפה זוהר את הפונים, כמפה כלם את הפונים, שרילך דף מן זין, ובתום הרנק אני שתרוי זוויזם די שמחה, aber kim fazer ta ponim tomen ist oben sukes kal vo khoy mer shaybt er mashu mikas kholile has ve sholem ait ze nich nich shlever in kas dachton alle stadlesten zu achten gem nich einen kas avade jed tog do nisene avade jed yom te vid do nisene un sukes am ze ganze woch di woch wo ist kol amet zum achman nisene Und die hat auf dem Pial hat Rebischtot uns Masmen gewähren, Gret und Söpesa, Mamesh, Maach ist eben Pfarr Mashiach, kommt, will er, so da drehen weniger Sorten Menschen in die Gassen, ausgemischte, da will mir so sein, vermacht mehr er, was Rebischtot will, da stellt er uns aus. Jedoch die Mischene ist in andere Stieber noch mehr, aber da sehen wir, wie die Kinder in andere Orte kommen, ich komme, als ich in Gäst, die tut was. Der Mädel doch die Szene sehr groß. Awade, der Jäger steht in Seid. Nachdem, was mit Togi Pavet, der Reusche Schöne mit dem Kippe, mit der Halle Heilige Tag, wo die kocht der Kessel, mit Bett, als ich viel ist, war auch der in Seid. Und er zieht der Tanzerei mit einem Säuren.
und er will mach so damit der kas noch dem mit sich nun tagen und da elo mit der sehr mit schuwe am sich nicht tu weil kem betoch mir elo mir rotzen שלוי איך איז איו אם אני ובני ביתי זה יש עבר טופה ברגת הצינדון השבלה aber mir red von dem friert und mir weiß von dem friert und mir gerät auf dem jo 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 aber der wünsch mir zachon die arba minen soll er bringen be sholem und die suche sind nicht einfallen und nicht regnen und dann alles simone broche aber der wünsch mir zachon aber kvaroy dvorim meulom passiert dem zargilos kosten 1000 und 2000 stollen be khulei von der arba minen und als ich was gerät zachzu weiß das selber boy reulom was hat mir zacke gegeben mit aul tachtem lochem priets odor da selber boy reulom mit gesagt ja ja klei boy sabo minen und du bist mit dem es regnicht nichts das ich machen gebroch habe dem sie sehen ja schön auf rufen in suke neu suke kannst mach von dem peres auf du beschwert ach es mach heute dann am haie כי על נטילה אחלה לא בסדר נשמח מדם. זה ההוגי כבר, זה כבר פוסל, דפית עם התחוגי טלפון דמסריג משום מה, כך גוז הבוי ראילום. העיד וסר עובד נמונה, עוד עדי הידן וזה בו חשם שנצוגי ונצו איינן, פוק, תגלח, דמקו השגוחי פרוטיס ומחזף, פויזן תמור שן, כל מה דובי דחמונה לטבווי, דקוי לטויבו, גם זה לטויבו, כי אוי סוסיבו מהגי מה שם, noch einmal, noch einmal, noch einmal. Avadi, das sagt Gringa vielleicht auch. Dann ist so ja nicht da. Sie will sich aufrecken. Und früher trinken wir einen in der Mann von Beit Shemesh mit einem Minion-Faschis. Und er sagt das noch nicht gesagt im Schirr von Zuckes. Sagt man ihm, er braucht bald zusammen bei dieser Schirr von Zuckes. Sagt er, so was auf mir, ich bin mir ruhig, was hat gewendet ist er. Er hat alle Kinder in Stub, Baruch Hashem, doch schon bald jemt er. Und ich steht auf ihn leiter. Oh, mir geht zufing im alten Mitnuffen in die schönen Sachen auf Zucke, die Kischutim zu machen, neue Zucke, sehr schön. Und einer von seinen wilden Engeln, Baruch Hashem, hat getan, was hat getan. Sie geworden ein Riesen zu Riesen der Leilach von der Zucke. Man darf mich schön zunehmen, man darf schön aufnehmen. Aber mit dem hat gemacht, mit Meiji daraus gemacht, zu Beschgoga, weiß ich, was unter Schirrschure, die ein Wand, die zu Riesen geworden der Leilach, die schon aufgefallen vor neue Zucke, die geworden lebendig. Dein Gemann ist Meide. אז וניש דם קו השגוח ובסרט על התוק, ואו ואיז בסוף עוד גמח פן דמינגל, אז הוא כבר דוירת דוירת, זאת ממח מתקין דבא זפל, מסתום ובל תחסר גטון, אבל יש בין המנשר, וניש כמלאך, זה נרוון פלאס, וזה גיטה תם תרוף בי זמייח, מרק תחוף. aber hat doch so dein gehat hat mal gesagt der report ist mir alt mit bi shiur im nar alle lang schar betoch nicht so doktor in ein halbe minut ich mach es gewen nicht noch schweigen er ist פשוט הרוק פון ליטר, תגיד מהדרי אוישון, הוא יש גיפלץ מתגיד לכתר, ברוך השם הזכרו ברבצן, ברוך השם יחוב קינדר, ברוך השם שדו הסוכה, ברוך השם שדו נוי סוכה, אך ברוך השם, תחצוריס מהלילה, זה ירגות, שופע חמוס ועליצים ולבונים, הוא נשתפר עם הזך, אם די מינוטן ווסמיזינגטו מטרנדו, כפיינו זך ליידר אידני שפיטלר, וזה כן נשתותי מנהלין, שדחם אותי מהם את הילף פון לקטרי, ועד בורך השם עזר לזה נשתוב גזונטרי, זה לא עלם הרפואה שלמה, ונפריט עדיין דמי בשם, הרזוקט, was wir können sein, da ist er zu stern dem Erev Yomtev, mit aller Ramach mit Shasa, was noch dem Otmecharote versteht sich, aus gewohnt gelächter, und er ist moide alle Emes, er sagt, die Keiches ist bis jahre des Schnee, durch ein Tavash Goche Potis, was jeden Tag Erev Zachai, noch und noch und noch und noch, sie ist Maschpia, so da können sie erzählen, mein Meise, sie können noch zu nichts kommen, Efscher hat etwas noch ein, können bis zu dem Oymet sein, bei Israel in dem größten Yomtev, mit anderen Millionen ist jener, so mit die Gäste, mit die Essen, mit die Trinken, immer zugegräht und so ist man nicht gekommen, und so gehalten mit den Wegen, sie warten noch auf große Sachen, aber warte, an die Kuchte auf den Iker, man macht das ein Schwack in Toffel, weiß man aber, Oma, so macht du bei Chagecho, Oma, bei Israel, so Meach, Simche mit Betochen geht zusammen, der Ocho ist Tadik im Arischen, aber wo hat er reingeschrieben, sein Schar Betoch, ein schöner Problätter, Oh, das ist für die Schiorim. Wo hast du nicht gemacht, die Schara betochen? Oh, hat er gemacht? Sie liegt die mitten dem Schara, Simche. Simche mit betochen, sie nennt zwei Chaverim, sie geht zusammen, tolle, so, so. Das kann ich gehen in der Allee. Zoltake sein, wo ist auch der Meach. Jehira Zahin, mir lief in der Wiener Schabbat Shemaim.
Solang kommen a freilach yom der, a duch gehen da yom te freilach red. Nischlosen dem Sotten, was will machsch sein mit Kass, sonst verdrehen a Kopf mit seinen Narrischkeiten. Waffe ma weg bei jenem Araber von der Friedeke Meise, soll er dort verdrehen a Kopf. Los uns ein freilach, onkin Essek, onkin Essek Adas. Und am Begrä zu richtig die Kehle von Simche, ist er wade all jedeze Juspa Chef Arav, Simches mit alle Yeshuas, und schaufte mein Besossoil, sollte er gesagt, gießen meiner Yeshua, alle Broches, Kaschkoi, Stoioiois, Koil mewasse, mewasse, veoimer Yeshua, koi volovoi, Simcho Rabo mit Gizunteret, Ashto Bagalo Bizman Kori, Venoima, Omei. Der Schir wird übergegeben durch Kav Aschguche Prutis. Wir können mithalten Schir im Masses von Aschguche Prutis in der Telefonline. Der Nummer ist von Erzisul 02-301-1300 U2-30-1300 von Amerika 1-6-4-6-5-8-5-2-9-7-9 von England 03-303 9-0-0-4-8 von Belgien 3-2-3-3-6-9-6-7-6-6.